Ein Schalter, Niki. Hier unten muss doch etwas sein. Ja, Mikey. Ja, dir wird dann der Akkumulator geben, oder? Vielleicht aber nicht. Okay. Das Dumme is grad, man weiß nie, wo man aufmacht. Also, überzeugt. Oder Aufzug. Pass auf, jetzt haben wir einen Todestrakt. Beim Echsenkönig. Du, Mann. Moment, das Dirndl doch. Wegnageln. Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. So, da sind die Gummizähne drin. Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Ja, Mikey, blur nicht so viel. Geh durch. Hier muss doch irgendwo etwas sein. So, da kriegen wir jetzt die Schrotflinte. Das ist die abgesägte Schrotflinte, ja gut. Ich glaub, da hinten wär so noch was reingekriegt. Ich hab's. Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Ja, pass auf. Da dürft dann hintergehen, oder? Zum Echsenkönig. Oh Gott, wo geht da wieder hin? Ich muss es öffnen. Aha, seht das. Unten sitzt er. Der Pappenheimer. Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Aber ich sag mal, da müsste irgendwo der Akkumulator sein. Ja, das. Also, selbstverständlich. Ist ja grad die Sackgasse. Pass auf, da bin ich aufgekommen. Aha, da ist er. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Der fünfte Akkumulator. Der war allerdings früher nicht drin, oder? Schalter. Freunde, gemanch. Come on, durchnogeln. So, zernogelt un zugenait. Ja, Mann, wie kummt nur eini? Ach so, selbstverständlich. Aber do drüben? Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Das heißt, es muss noch irgendwo anners en Schalter geben. Aber hallo, bin do drin, bei die Gummizähne. Pass auf, meine Flinte. Jawohl. Ich hab's. Ja, da gibt's doch bestimmt ein Secret, oder? Irgendwo. Ich hab's. Mei, Secret brauch ich gar nix. Do geht's durch. Do geht's durch. Habt ihr das gleich? Ich hab's. Also, bleibt ihr doch gleich. Jawohl. Secret, geht das? Aber brauch ich keine Secrets. Da hat en Schalter. Scheiße, da unten is ja nix. Kein Schalter weit und breit. Was haben wir da gesagt? Da hinten war ja. Also, Sackgasse. Und unten genauso. Ja, der müsste sich unten befinden, hä? Scheiße. Da is nix. Da is zu. Ja, bumm, bin wieder so weit. Der depperte Schalter. Von wo bin ich gekommen? Ja gut, überzeugt. Da bin ich immer. Wart, ich eine Runde geh. Damit der Mikey fit bleibt. Und do is es, mein Gott. Is er grün? Schon okay. Grüner als grün. Und dann muss ich wieder affe. Zur annern Dier. Moment. Oh, die Sackgassen. Do sin mer richtig dran. Also so mir das Gejaule, ha? Auf Dauer kriegt den Vogel. Net das, net sofort. Okay, Alter, jetzt komm ich. Auf mit Gebrüll. Du, wart einmal. Ich muss ja wieder oben. So, er hoppelt da rum. So, wie schaut's aus mit der Energy? Full Power, gell? Was hier wohl ist? Hey, da sitzt er. Der Meister persönlich. Wie schaut's denn aus? Munition voll? Schon, oder? Auf alle Fälle. Pass auf, da tun mer speichern und ab ins Gefecht. Hier entlang, Mikey. Guten Tag, kann ich Ihnen helfen? Das heißt, kann ich irgendwas für Sie tun? Ja, du kannst tatsächlich was für mich tun. Und das wäre, bitte? Du kannst mir verdammt noch mal aus dem Weg gehen. Ah, das wird wohl leider nicht möglich sein. Hey, alles ist möglich, Doc. Von allen Menschen solltest doch ausgerechnet du das wissen. Oh, tut mir leid. Hab ich gerade Menschen gesagt? Kleiner Fehler meinerseits. Du bist ja gar kein Mensch, hab ich recht? Hab ich nicht recht? Sie erwarten doch wohl keine Antwort auf diese Frage. Stimmt. Über dich weiß ich ohnehin schon Bescheid, Doc. Du hältst dich für unheimlich clever. Sieh dich nur an, selbstzufrieden wie du bist, du Held deiner eigenen mitleiderregenden Machtfantasien. Und dabei bist du doch nichts als ein weinerliches kleines Baby, stimmt's? Ganz tief in dir drinnen, bibbernd vor Angst, pisst dir in dein kleines gerüschtes Höschen. Ach, hören Sie schon auf! Nur ein fiepsendes, kotzendes, nacktes Baby. Da ganz tief in dir drinnen. Passen Sie auf, dass Sie Ihre Metaphern nicht durcheinander werfen. Also geh mir schon aus dem Weg, kleines Baby. Ein zweites Mal sage ich es nicht. Nein, ich gehe nicht aus dem Weg. Ganz bestimmt nicht. Wissen Sie, wer ich bin? Na, wissen Sie's? Mein kleines Baby bist du. Nennen Sie mich nicht so. Ich bin der Todesengel, der Echsenkönig. Sehen Sie nicht, was ich hier bewirkt habe? Sein Königreich habe ich hier auf Erden errichtet. Ich bin der Führer der Fünf. Sie sollten mich fürchten. Fürchten sollten Sie mich. Du tust mir so leid. Das war jetzt aber nicht sehr nett, oder? Denn ich werde sitzen zur Rechten des Herrn. Haben Sie das gewusst? Denn unser sind viele. War Ihnen das klar? Sie Wurm, Sie Stück Kot, Sie Nichts! Und nun die Apokalypse, das Ende aller Dinge. Ihre Voodoo-Schlampe hatte recht, mein lieber Michael, das Ende naht. Und es kommt schneller, als Sie denken. Das Ende naht, aber jetzt kommt's Ende. Oh, roter Bengel, ne? Oh. Ich bin schon, ne? gell? Freunde, er frisst aber gut. Ja gut, jetzt oben. Alter. Mach's gut, kleines Baby. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war's mit dem Hannibal für emol. Der war immer deutlich stärker als das letzte Mal, gell? In der alten Version. So, nochmal den Schalter. Ich hab's. Also auf, Seelentor. Komm da noch. Ja, Mikey, du raus. Krieg bald die Krise mit dem Gejaule. So, das war die kleine Belohnung. Und dann sausen wir wieder mal zum Maschinenblock.